Herzlich willkommen zum Kuriotetes International. Das ist eine neue Richtung von einer schwedischen Podcast und wir werden es auf Deutsch und Englisch versuchen, diesen anthroposophischen Themen anzuschneiden. Und heute haben wir einen Gast, Are Thoresen. Aber als Anfang würde ich gerne betonen, dass alles, was gesagt wird, ist persönliche Ansichten und wir vertreten keine Organisationen oder sonstige Einrichtungen. Und wenn man irgendetwas einwenden will, muss man sich an uns persönlich wenden. Mit diesen Worten herzlich willkommen, auch herzlich willkommen, Are. Ja. Willst du kurz was über dich sagen, wer du bist? Ja, ich bin ein Veterinär aus Norwegen und ich habe in viele Jahre über die nordische Weg, die Initiationsweg, gearbeitet. In mein Heilung von Tieren und Menschen, in meine Diagnosearbeit und auch in die Therapie, also die nordische Weg, die durch die Elementarreichen eigentlich gehen. Ja. Und wir haben das als Thema ausgewählt für das heutige Gespräch über den Schulungsweg. Und wir werden es auch jetzt mehr ausbreiten, was wir unter Schulungsweg verstehen. Aber es hängt ja auch damit zusammen, wie du arbeitest. Das heißt, das ist ja nicht nur jetzt einen gedanklichen Austausch, sondern deine Erfahrungen sind ja auch ganz praktisch im Sinne von esoterisch praktisch. Könntest du kurz was darüber sagen, wie du diese Arbeit machst? Ja, also das hat sich die Ursprung, als ich ganz klein war und viel allein war im Wald. Ja. Und hatte dann ganz viel in die Bäume oder Pflanzen oder Natur generell eingeströmt, also Ja, du brauchst ja oft das englische Wort Fading. Ja. Ja. Was ist das in Deutsch? Ja, Hinaus ja, hinaus fließen. oder hineinfließen, sowas Ja, ähnlich. fließen. Ja. Und das hatte ich also viel gemacht. Und das ist eigentlich die Grundlage meiner ganzen Arbeit im Praktik, im Pferde, im Menschen. Also ich fließe in diese, erst fließe ich aus mich selbst und dann in die Tiere oder Leute oder Bäume oder Pflanzen. Und dann, wenn man ganz intensiv diese Einfließen macht, kommt man in die elementare Welt. Ja. In die elementare Welt, die erste elementare Welt, oder also die erste Schicht, man dazu kommt, das ist die dritte Schicht eigentlich genannt, hat Rudolf Steiner gesagt, dass hier kann man eine Heilokkultismus machen. Also man kann Krankheiten heilen in dieser Schicht. Und das hatte ich ganz früh gemacht, also lang bevor ich Steiner und Anthroposophie begegnet hat. So hatte ich dann gesehen, dass man diese Elementargeister, das hat mit Gesundheit und Krankheit zu tun. Also man kann diese Elementargeister, wenn man sie observieren kann, dann hat man eine gewisse Macht über diese Elementargeister und man kann die Manipulation machen, um eine Heilung zu erreichen. Und das soll man so, also ich verstehe das so, dass hinter das körperliche oder mess- und wiegbare Tatsachen, normale Medizin, Physiologie, dahinter steckt es etwas Wesenartiges, Ja. was auch den Körper dann beeinflusst. Das heißt, das ist Ja. nicht nur sozusagen physisch zu physisch, sondern es gibt auch einen Einfluss oder einen Weg,
von dieses Elementarische in das Physische. So entstehen Krankheiten. Ja, also hinter des Physisches steht immer ein Elementargeist. Ja. Also hinter jeder Zelle, jeder Atom, jeder Molekül, jeder Wassertropfen steht ein Elementargeist. Ja. Oder Geistern. Mhm. Und diese Geister, wenn man diese Geister sehen kann oder observieren kann oder fühlen kann, so kann man sie manipulieren. Also das hat viele, nicht viele vielleicht, aber Schauberger zum Beispiel. Ich bin ganz sicher, dass er in diese Elementarwelt gehen konnte und diese Wasser, verschiedene Dinge, also Steine zu fließen, hat er gemacht. Dann kann man das machen. Und er hatte das gewiss gemacht. Ja. Und das ist ja, um das nur versuchen ein bisschen zu erklären, geht das ja dann um über eine Schwelle oder über eine Grenze herüber oder durchzugehen. Ja. Und diese Schwelle ist ja das normale Bewusstsein. Manchmal spricht man von Tagesbewusstsein. Ja. Also das, worüber wir uns normalerweise unterhalten und die Denkart, die wir normalerweise haben. Da muss man herübergehen in eine andere Wirklichkeit, wenn man das so nennt. Ja, aber man ist ganz bewusst, also das ist nicht etwas atavistisch, man ist ganz bewusst und man denkt ganz klar in diese andere Bewusstsein oder andere Wirklichkeit. Aber am Anfang, als ich klein war, hatte ich Probleme, da zu funktionieren. Dann konnte ich nicht gut physische Dinge machen. Nein. Das heißt, dieses Bewusstsein, dass man jetzt hier ist in der physischen Welt oder ob man über diese Schwelle gegangen ist, darüber muss man sich im Klaren sein und wissen, jetzt bin ich hier oder jetzt bin ich dort. Ja. Also als ich 10, 15 Jahre alt war, dann konnte ich nicht gut funktionieren an die andere Seite. Ja. Nicht gut. Wenn ich ein Auto fuhr, dann muss ich stoppen. Ja. Und dann warten, bis ich zurück war. Ja. Aber heute kann ich schnell, also ich habe viel mehr Kontrolle über diesen Übergang. Ja. Also ich kann da gehen und zurückgehen. Und ich kann auch da mehr logisch denken und klar sein. Ja. Und das, worüber wir jetzt sprechen werden, was wir als Schulungsweg benennen, das dreht sich ja dann hauptsächlich um, was man auf die andere Seite dieser Schwelle macht. Ja. Also deine Beobachtungen, worüber wir jetzt sprechen werden. Ja. Also für mich ist es wichtig, diese zwei Aspekte zu beschreiben. Also den Weg über die Schwelle und dann, was machen wir an die andere Seite. Ja, und was kann man da machen. Ja, genau. Und das ist ja auch das, was in anthroposophischen Zusammenhängen als die Hochschule, die Freie Hochschule für Anthroposophie in den 19 Klassenstunden und 7 Wiederholungsstunden, das ist ja so ein Schulungsweg, der dort beschrieben ist. Auf diese Fragestellung werden wir zurückkommen, weil du sprichst ja auch sehr oft darüber, was davor passieren kann, wenn man über diese Schwelle geht. Einmal die verschiedenen Elementarstufen und dann auch, dass es einen nordischen Weg gibt. Und das verstehe ich in dem Sinne, dass man in verschiedenen Gebieten verschiedene Ansätze hat, über diese Schwelle zu gehen. Und wir beide kommen ja aus dem Norden, du bist Norweger, ich bin Schwede. Und das ist dann auch die Frage, sieht das anders aus, wenn man von hier ausgeht, im Vergleich zu Europa oder Deutschland oder Schweiz? Das ist ja auch eine offene Fragestellung. Was ist dann hier anders? Aber da hast du ja auch sehr viel geforscht. Mit Vida zum Beispiel. Ja, aber ich weiß nicht, wie ein Schweizer oder ein Süddeutscher da erlebt,
dann das Ja. weiß ich nicht. Nee. Das ist noch natürlich schwer für uns, was darüber zu sagen, aber Ja. wir gehen jetzt das von Ja. dem Zusammenhang aus, wo wir sind. Ich glaube, kann nicht so verschieden sein. Nein, aber wahrscheinlich. Nein. Aber den Weg, also diesen Weg durch die Elementarreich oder die Elementarstufen, ist nur in die letzten Jahre vollständig geöffnet. Also am Zeit Rudolf Steiner war die Elementarwelt teilweise geschlossen. Und dann, das sagt er auch, also er kann nicht über dieses Ding sprechen jetzt. Und das waren mehrere Dinge, dass er nicht über das nicht sprechen konnte. Aber heute ist es total offen und man kann diesen Weg gehen. So für mich, ich nenne diesen Weg dann den Vidar-Weg, aber es ist vielleicht ein Teil des Michael-Weg, denn Vidar ist, was Steiner sagt, also heute ist Vidar der Erzengel, das die Michael Platz übergenommen hat. So vielleicht, diesen Weg ist eine Michael-Vidar-Weg, oder es ist ein bisschen verschieden von dem Weg, das Rudolf Steiner beschreibt hat. Das ist mehr der mitteleuropäische Weg. Aber vielleicht, er konnte nicht mehr darüber sagen, denn diesen elementarische Weg war geschlossen an diesen Zeit in 1920. Ja, also wenn ich das so von hier oder von der jetzigen Zeit anschaue, kann man das ja irgendwie nachvollziehen, dass der Zugang ein bisschen anders ist, auch wenn man mit jüngeren Menschen spricht als wir beide, dass das mehr selbstverständlich ist, aber vielleicht immer noch unbewusst. Das heißt, das wäre dann eine Aufgabe, diesen Weg bewusst zu gehen. Und ein Vorteil, kann man sagen, über diesen elementarischen Vidar-Weg ist, dass man ganz schnell in die Elementargebiet einkommen. Und einige die ersten Begegnungen da, das auch, als Rudolf Steiner gesagt hat, ist eigentlich die dämonische Welt. So man hat ganz schnell eine klare Erlebnis der spirituellen Welt, obwohl es nicht angenehm ist. Und dann muss man eigentlich mehr wissen, also man muss eigentlich die anthroposophische Grundlage haben, um diese Dinge zu verstehen. So man kann sagen, dass die Wissen von Anthroposophie ist die Vorbereitung. Dann kann man in die elementare Welt gehen und dann kommt man zum die Erzengel als eine Hüter der Schwelle und dann weiter in die spirituelle Welt. Könntest du was über diese Elementarstufen sagen? Also die erste, die besteht ja seit dem letzten Drittel des 19. Jahrhunderts. Das ja ist, was wir durch die Anthroposophie kennen. Richtig. Aber dann ist ja etwas passiert in Mitte des letzten Jahrhunderts. Ja, also man kann sagen, vor 5000 Jahren war die Kali Yuga begonnen. Also alles war geschlossen. Die ganze spirituelle Welt war geschlossen. Wir waren allein. Also einige hat immer etwas gesehen und sowas, aber das war geschlossen. Und dann fing es an, in unserer Zeit geöffnet zu werden. 1899, 1879 waren mehr und mehr von dieser spirituellen Welt geöffnet. Und die erste Teil war eigentlich, wenn Steiner beschreibt, dass Michael mit den Geistern des Finsternis
einen Krieg gehabt und diese Geister des Finsternis war an die Erde Gestürzt. Ja. Gestürzt. gestürzt. Ja. Und was ist die Erde? Das ist die Elementarreich. So, diese Geister, das war luziferische Geister, speziell, finden wir in die erste Teil dieser Elementarreich. Und mehr die arimanischen. Wenn man in die tiefere Schicht des Elementarwelt kommt, ist es mehr und mehr arimanisch. Also die Geister in die erste Stufe, also die dritte Elementarstufe, was man zuerst begegnet. Das ist ein bisschen schwierig in Deutsch. Das ist mehr luciferisch, also sie sind ganz schön und geformt. Ja. Wenn man in die mehr und mehr arimanische kommen, so wird die Geister schlechter, also nicht schöner, also unbehagliche, ugly, hässliche, nicht eigentlich hässlich, nur also nicht schön ist ein besseres Wort. Und dann weiter und weiter kommt man in die assyrische Gegend und dann da wird die Geister hässlich, also wirklich hässlich. Und dann hat man diese 3 Stufen in die elementare Welt durchgegangen und dann kommt man zu einer großen Schwelle. Also man hat die erste Schwelle, die Vorbereitung in Kennen und Anthroposophie, erste Schwelle in die elementarische Welt, kleine Schwellen zwischen die 3 Ebenen und dann eine größere Schwelle, wo man in die spirituelle Welt kommt. Ja. Und ich glaube, vielleicht dieser Punkt ist eigentlich vielleicht, was Rudolf Steiner beschreibt in die 19 Stunden. Ja. Also wo man in die geistige Welt kommt. Ja. Ja. Aber wenn man durch die elementare Welt gegangen hat, ist es ein bisschen anderer Winkel oder ein anderer Platz, also dass man hineinkommt. Und du sagst, wenn man durch diese 3 verschiedene Elementarwelten geht, dann kann man diese 3 Gegenmächte auch behandeln. Aber wie macht man das? Also einmal das Luziferische, wenn man da durchkommen will, und dann die arimanische und assyrische. Was verlangt das von mich? Ja, also man muss... Von mir? Also wenn man versteht, was sie ist und was sie macht, ist es eigentlich kein Problem. Ja. Du meinst, das ist ja ungefähr so, wie es in das letzte Mysteriendrama beschrieben ist. Da sagt Ariman, jetzt fängt er an, Benediktus, jetzt fängt er an, mich zu sehen und zu verstehen. Dann muss ich verschwinden. Ja. Also das ist dieses Bewusstsein wäre dann das, was gefordert ist. Richtig. Also, dass man das beobachten kann, verstehen, wie das funktioniert und was sie machen. Ja. Und dann kann man weitergehen. Dann ist es kein Problem. Ja. Wenn ich sehe, dass dieser Geist mit dieser Krankheit zu tun hat oder mit dieser Ehrstrahlung zu tun hat oder mit diesem Phänomen zu tun hat, dann ist es als deine menschliche Höhe oder menschliche Einsicht eigentlich eine so starke Kraft ist, dass es kein Problem ist. Ja. Und wie würdest du diese Kraft bezeichnen? Also, wo finde ich die? Die Ich-Bewusstsein. Ja. Und die Ich-Bewusstsein ist eigentlich Christus. Ja. So, wenn man dieses Christusbewusstsein mit sich hat, dann wird man geschützt. Ja. Und wie könnte man das praktisch beschreiben? Also ich verstehe das so, dass ich muss das irgendwie entwickeln, mein Ich-Bewusstsein.
Und normalerweise in der Gesellschaft, dann redet man ja mehr von einem anderen Ich-Bewusstsein, was vielleicht mehr einen egoistischen Klang hat. Hm. Und wie unterscheidet sich dieses Ich-Bewusstsein, die man jetzt erreichen muss oder verwenden soll, Ja, zum gewöhnlichen Ich-Bewusstsein? also dieser Christusbewusstsein. Und ich habe ganz viel darüber erforscht, gedacht. Das ist eigentlich die Essenz in deine Feind musst du lieben. Mhm. Also Ja. liebe Ja. dein Feind. Ja. So, wenn man zum Beispiel eine hässliche assyrische Geist begegnet, das war einmal, also 10 Zentimeter vor mich, eine hässliche assyrische Geist. Also du musst nicht ihn hassen. So dann sag ich nur, dieser Christus-Michael-Zeichen und weg war er. Also das ist so wichtig und das ist auch sehr wichtig, wenn man Krankheiten behandeln. Also man muss eigentlich die Krankheit lieben. Ja. Man muss die Symptome lieben. So wenn man eine schmerzhafte Schulter hat, muss man nicht die Schulter behandeln mit Salben oder mit Nadeln oder mit Injektionen oder mit was. Man muss eigentlich die Schulter lieben und ein ganz anderes machen. Das kann eine Transformation machen in diese Geister. Ja. Und das Gleiche in die Medizinen und in die biodynamische Präparaten. Also man muss Christus darin machen. Ja. Und ich gehe davon aus, dass es auch ein Uneigennützen hat. Also ich mache das nicht, um was daran zu verdienen, sondern es hat einen altruistischen Klang, was man vielleicht anthroposophisch mit Geist selbst benennen würde. Also dass die Sachen, die man macht, diesen sozusagen Klang hat. Ja. Oder sogar helfen wollen. Also ich mache das deinetwegen, nicht weil ich da was davon habe. Oder so stelle ich mir das vor. Ja. Also man muss, also wenn das Wichtigste ist, eine Liebe zu bringen in die elementare Welt. Nicht eigentlich also man muss auch eine Einsicht haben, man muss ein Verständnis haben und dann muss man nicht die Geister wegmachen. Man muss also nicht eigentlich altruistisch, aber nur also mehr ein Respekt. Respekt ist eigentlich vielleicht wichtiger als eine Liebe. Ja. Das sind ja die Wörter, die Rudolf Steiner auch benutzt, also Demut und Ehrfurcht. Ja. Also als seelische Haltung. Ja. Aber dann kommt auch also wenn ich eine assyrische Geist begegne, so kann ich nicht sagen, ich liebe ihn, aber ich respektiere seine Existenz. Ja, ich glaube, das ist auch ganz wichtig. Ja. Und wir haben auch oft darüber gesprochen, jetzt, wenn man diese Gedankenwelt auf die Freie Hochschule sozusagen aufstülpt oder sich damit befasst, das wäre dann vielleicht auch ein Ansatz, es als ein Anfang dieses Weges, diese Seelenhaltung zu bearbeiten oder diesen Weg des Respektes und der Liebe zu gehen, um an diese Schwelle zu kommen, weil die Hochschule oder die Klassenstunden, Mantram-Texte, die fangen ja eigentlich erst da an. Das ist ja ganz kurz beschrieben am Anfang der Klassenstunden.
alle diese Aspekte und diesen Weg, dass man davor macht. Hm. Und du nennst das ja oft als ein Weg des Widars. Könntest du darüber was sagen? Was hat das mit Widar zu tun? Ja, was hat das mit wieder zu tun? Also das war ein bisschen eine, ich war erstaunt, also ich brachte viele Monate, um durch diese Elementarwelt zu gehen. Mhm. Also als von ich klein war, hatte ich immer gekannt, diese dritte Schicht, also wo die Naturgeister war und ich glaubte, dass alles war. Aber dann hatte ich eine Periode, wo ich nicht etwas anderes machen konnte, also eine Long-Covid, wo alles geschlossen war. Mhm. Und dann hatte ich Zeit, tiefer zu gehen und dann ging ich zu die zweite und die erste Schicht der Elementarwelt und kam zu dieser Schwelle. Und dann begegnete ich diese hohe spirituelle Individualität und ich fragte nur, wem bist du? Und sie sagte Vidar. Mhm. Und ich wusste eigentlich nicht, wem Vidar war. Ich war ein bisschen erstaunt. Ich hatte vielleicht Michael, vielleicht etwa einige, die ich kenne, ein bisschen kenne. Mhm. So, ich musste andere Anthroposophen fragen, wem ist Vidar? Und dann hatte ich Information, also speziell von Prokofjew, wo er ein Kapitel über Vidar geschrieben hat. Und er sagt, dass Vidar ist heute, macht die Arbeit für Michael. Also Michael ist jetzt eine Archai, also Rudolf Steiner sagt, von 1879 fing Michael an, den Weg von Erzengel zum Archai zu gehen. Und dann begann auch wieder den Weg von Engel zum Erzengel. So ungefähr in 1970 war diese Ja. zwei Wege gemacht. Und wieder war der Erzengel heute die Gesicht oder die Vorzimmer vor Christus Ja. In diese Stellung arbeitet. Mhm. So nach dieser Entität gibt dann die ätherische Welt, wo man Christus finden kann. Und Rudolf Steiner hat das ganz klar gesagt, dass Vidar die neue Erzengel ist oder wird. Mhm. Also er hat Michael auch als eine Erzengel genannt, also bis 24 oder 25, die Michael-Briefe. Ja. So, er hat ein bisschen, er sagte, aber Michael war dann am Archai, aber zum Weg zum Archai, Mhm. noch nicht ein Archai, total. So wieder ist also diese neue Erzengel, dass wir heute an die Schwelle begegnen kann. Also, und ich sage wir, ich meine das eigentlich, ich habe ihm da begegnet und ich glaube, dass andere ihm dann da auch begegnen kann. Ja. Und er hat eine ganz große Belehrung Ja. an die Schwelle. Also für mich war es ungefähr 12, 13 Wochen. Und dann kann man weitergehen. Und diese Belehrung hatte ich jeden Tag auch niedergeschrieben. Und ich nenne diese Schule die Vidar-Schule. Ja. Das ist nicht die Michael-Schule, aber die Michael-Schule war von einer Erzengel Archai gegeben, also ganz hoch. Mhm. Und diese andere ist von einer Erzengel gegeben. Also ein mehr down-to-earth Belehrung.
Und also ich stelle mir das auch vor, dass so als Vorbereitung für die Wienerschule kann man eigentlich auch das Buch von Rudolf Steiner, Wie erlangt man Ja. Kenntnis der höheren Welten, Hm. verstehen. Also Hm. das sind ganz praktische Übungen, einfach zur Seelenhaltung oder Stimmung. Und du hast ja jetzt darüber auch Bücher geschrieben, die gibt es ja Ja, in mehreren Sprachen schon. ja. Englisch, Norwegisch, Schwedisch, Finnisch und Deutsch. Ja, gut. Und die kann man ja gern auch beziehen, wenn man Ja, mehr darüber lesen will. ja. Ich glaube, wir schließen das ein bisschen hiermit ab und wir werden bestimmt auch nochmals auf diese Sachen zurückkommen. Und ich bedanke mich herzlich, dass du ein bisschen uns das mitteilen wolltest, was du schon geforscht hast oder erlebt hast. Und, Selbst danke. ja, und willkommen zurück. Danke. Damit bedanke ich mich auch an euch und auf Wiedersehen.